mal drüber. Ja, lass mich durch. Ja, super. Ja, kumm ich da bei de verlorene Welt raus. Wie praktisch. Wo die hin? Alter, gibt's da noch was? Hier links, oder? Links, oben, du. Die kleine Wildwassertour. Wer sperrt da rum? Au. Hey, Glück, dass der Gepard so gut ist. Aber Meister, du mit deinem Gändel. Ich hab jetzt zwei an der Zahl. Hat er noch was? Dann kauf ich's ab. Scheiße, schon 50. Pass auf, ich tät mal sagen, wir laufen mal kurz bei Ding vorbei. Bei Kakariko. Kakariko, ich komme. Denn auf dem Friedhof, da kann ich was einpflanzen. Der bringt ja nicht was. Und Mann. So, mit Betäubungsmittel. Gut. Ich weiß nicht, nicht der einzige Bumerang oder kriegt man ein bisschen? Und Kakariko. Wer bleibt, der lebte. Bei der Person hier. Pennt ihr? So, der Friedhof war, wo war der? Warte mal. Die Nummer mit den Masken. Ich glaub, den sollt ich mal fragen, oder? Hey man, braucht ihr neue Masken? Deine is out. Bajja, mul di utziehen. Gut überzeugt. Bringt doch nix. Jetzt hab ich, wart einmal. Skulltulas hab ich 14. Ich glaub, bei 14 krieg ich nix Neues, oder? Vielleicht bei 20. Also jetzt hab ich ja mit 10 Skulltulas meinen großen Geldbeutel gekriegt. Da braucht er doch nix. Da sind die Kisten doch. Und gehen sie weg? Nein. Also, dass du das mit dem Schild hast. So, pass auf. Da herum. Da kann ich die Erbse pflanzen. Also wachsen tut was. Wann's da was bringt, is die andere Frage. Der Trummer is dann. Mit einem Eingang. Bei der Spinne. Du, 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 Hummert. Dem erwisch ich, gell? Und Bumerang Marsch. Geht das? Nummer 15. Dann müssen wir Dinge jetzt zur Prinzessin Zelda die frohe Botschaft überbringen. Wenn ich die geschissene Steine hab. Aber in Zora-Tempel war ich nicht, oder? Da is immer der depperte Uhu. Hab ich den gerufen? Damit er mich umfliegt. Hey! Was möchtest du? Listen! Herr Chefin, bin ich auf dem Weg. Grad der Schnellste bin ich nicht. Ja, das tut die Gesindel da. Und Sonne? Kommt die, oder? Die hört mich. Ich weiß, dass ich da um muss. Wie schaut denn aus? Erwartet mich die da draußen? Reißt dich. Ich schmeiß des Lumpen rein. Bum, bum, der mir vorstellen. Die Nase. Also, Bum, ich dät sagen, Prinzessin Zelda is fort. Pass auf, was hat die reingeballert? Oh, Bumerang. Ja, das geht es. Die reicht von der Planscherei. Moment. Oh, Scheiße. Wenn ich da nicht reinspring. Heftig. Aber so nicht. Oh, da hab ich jetzt die Okarina der Zeit. Aha. So, dann sagen, wir müssen jetzt zur Zitadelle der Zeit. War ich da schon mal? Ich glaub nicht, oder? Die Zitadelle der Zeit. Wie schaut's aus? Ja gut, Zelda is futz, sie feiern immer noch. Denen is es wurscht, gell? Die Zitadelle dürfte da hinten sein. Pass auf. Der Felsen. 11:44 Uhr. Ja, Zitadelle, wie schaut's aus da drin? Brauchst eine Melodie. Ich hätt e neie auf Lager. Das is aber das Symbol da. War das nicht das gleiche wie bei Zoras See? Oder wie das geheißen hat? Mein schon, oder? Und der vorne kann da wahrscheinlich die drei Steine benötigen. Ja, was jetzt? Steine oder Späne? Moment, wie is denn gegangen? Die Hymne der Zeit. Da hab ich grad mal fünfe. Und 12 gibt's. Und Link hat er die Hölle beschworen. Beim Festhalten ergibt den großen Schatz und dann brenn ich durch. Diese legendäre Klinge, Excalibur. Ja gut, auch nicht. Rotes Master-Schwert. Das hab ich besser mal buttern müssen. Oh, super. Der Link is e bissje gwuchsen. Un mit dem die Klamotten, ne? Und? Wer is des? Oh, Scheiße. Do hab ich 7 Jahre gepennt, schun. Un in der Zeit haben se de Ohrringe gestoche, die Säcke. Wer war der Schuft? Pass auf. Der Sheik hängt do rum. Wo is seine Sieh? Weiß keine Sau, oder? Draufgeschissen. Navi, wir reisen ab. 7 Jahre verpennt. Pass auf, die drei heiligen Steine sind erinnert. Die haben den ganzen Klamotten eingebrockt. Und ich würde sagen, wir müssen jetzt nach Kakariko. Wahrscheinlich kann ich jetzt die rote Rüstung kaufen, oder?